Lass das. Ich krieg noch ne Gehirn geschwulst. Ist schon gut. Autounfälle tören mich an. Oh Gott nein. Oh Gott nein. Au, meine Eieieieieieiei. Solche Schmerzen hatte ich noch nie. Kein Begräbnis für Mo. Wenn ich meinen Wagen hätte, soll ich dir den Kopf abreißen. Hast du fatt getrunken oder was? Hey, was hast du dir eigentlich dabei gedacht? Ich sollte dir ein Auge ausstechen. Schlagzeile, du gehst mir auf die Nerven. Hey, jetzt hör aber auf. Adios, du überflüssiger Pimpf. Lern erst mal fahren. Komm nicht rein. Die Ärzte haben gesagt, es sei ansteckend. Schieb die Pillen einfach unter der Tür durch. Oh, das brennt. Verschwinde, ich hab nen Hangover. Bleib lieber auf Distanz. Ich sollte eigentlich in Quarantäne sein. Wenn ich diese Tür aufmache, würde ich eine gerichtliche Anordnung verletzen. Barney hat gestern Abend schon wieder den Billardtisch besudelt. Mein Leben ist totaler Mist. Aber abgesehen davon geht's mir gut. Ich muss Schutzgelder an elf verschiedene Verbrecherorganisationen zahlen. Ich hab kein Duffbier mehr. Jetzt müsst ihr Balsamico-Essig trinken. Ich habe gerade festgestellt, dass meine Genitalien wie Blumenkohl aussehen. Ich hab dreimal meine Nieren verkauft. Ich weiß nicht, was mich noch am Leben hält. Für den Killerwahl hab ich nicht annähernd so viel Geld gekriegt, wie ich erhofft hatte. Die Mafia nimmt mir die Ohrspeicheldrüse raus. Ich weiß nicht, was die macht, also müsste das okay sein. Ne schlechte Nachricht. Der Gesundheitsinspektor hat Ratten in dem Fass gefunden. In dem Sohleiglas ist ne Kakerlake größer als meine Faust. Ich kann jetzt nicht reden. Ich hab eine eitrige Nervensystementzündung. Ich mag Hähnchen und Truthahnwurst. Gott helfe mir, ich liebe Hörbücher. Willst du damit sagen, ich bin hässlich? Das stimmt nämlich. Aber wie soll ich mich dann verteidigen? Hm, du hast wohl recht. Naja, dann kämm ich mir lieber die Haare, bevor die Zombies hier eintreffen. Hm. Nein, aber wie wär's mit Ziegenblut? Tut mir leid, Bart. Ich darf keinen Alkohol an Minderjährige ausschenken. Das ist nicht richtig. Na super.